Nicht gereinigte Schnarchschienen oder Mundstücke können zu Mundgeruch führen oder auch Karies verursachen. Daher ist es wichtig, die Produkte regelmäßig und gründlich zu reinigen. Nicht nur mit klarem Wasser, sondern auch mit Hilfe spezieller Reinigungsprodukte. Die Schweizer Firma Curaprox hat eine Reinigungsbürste speziell für Anti-Schnarchprodukte entworfen. Das ergonomische Design des Griffs ermöglicht dabei eine sichere Handhabung. Die Bürste wird in Kombination mit einem Reinigungsprodukt für Schnarchschienen verwendet. Sie können beispielsweise eine handelsübliche Mundspülung kaufen. Idealerweise nutzen Sie die Reinigungsbürste aber zusammen mit dem Curaprox Reinigungsgel zur täglichen Anwendung. Verteilen Sie einige Tropfen des Gels auf Ihrer Schiene, lassen Sie es einige Sekunden einwirken und reinigen Sie es dann gründlich mit der Bürste. Die zwei unterschiedlichen Bürstenköpfe garantieren dabei eine gründliche Reinigung. Mit dem kräftigen Borstenfeld säubern Sie die großen Außenflächen, mit der Omega-Spiralbürste erreichen Sie anschließend die schwer zugänglichen Nischen. Spülen Sie nach der Reinigung Ihre Schnarchschiene mit klarem Wasser ab, trocknen Sie sie ab und bewahren Sie sie an einem kühlen, trockenen Ort auf.